Ja, dann gehen wir kurz schlafen. So, ja, und ich habe bemerkt, dass ich recht viel Ja sage, aber ja, das ist einfach so Angewöhnung von mir. Und ja, ich weiß ja nicht, ich kann es nicht anders machen. Jetzt habe ich schon wieder gesagt, tun wieder auf einfach und dann tue ich kurz aber das Cheat-Programm weg und los geht's. Können wir gerade schwer machen, habe ich gerade da bemerkt. Ein paar Stück. Ah nein, ich meine immer Werkzeug zu machen. Stahl braucht man eigentlich auch nicht. Schon mit einem Repeater gewesen. Und so. Ja genau, so. Eben, letztes Mal ist ja etwas was. Merci. So. Letztes Mal ist etwas passiert. Ich Depp habe aus Versehen bin auf das Ding gekommen. Auf das Wasserteil. Und ja, dann hat es natürlich alles gelöscht. Nein, du tust ja. Eben, und dann muss ich zumachen. Also mein Gartentürli. Und ja, ich bin zu dumm gewesen, ist mein Fehler gewesen. Aber ich probiere es jetzt wieder. Ja, wir brauchen halt mehr Sachen. Mal wieder. Alles lang Knie 40. Und das Teil haben wir da zum Glück. Aber ist aber kaputt. Ah, es geht gar nicht kaputt, cool. Oder ist es auf Glück, keine Ahnung. Ja, dann müssen wir nochmal warten. Das war ein bisschen Fail von mir. Eben, das passiert mir recht viel. Aber eine sichere könnte ich reinbauen, aber es ist ein bisschen zu aufwendig, finde ich. Und dann muss es halt schon gehen, muss es halt gehen. Und blöd dürfen darum sie also, ja. Aber ich verstehe alle Sachen schon weg. Da vorne ist noch genug. Es geht tauchen gegangen, da. Bleibe gerade ein bisschen drauf da. Ah ja, schon zwei gekriegt. Aber wir brauchen viel mehr noch. Und ich habe wieder bemerkt, dass wir keine Musik haben. Mann, bin ich vergesslich. Es tut mir leid. Ich will nur noch da kurz ein bisschen. Was haben wir da? Ne. Ja, jetzt mal da kurz. Tun wir das da. So. Ja, dann haben wir ein bisschen Musik, ist nicht so langweilig. Und ihr könnt das ein bisschen zuhören, dort ist ein Tiger, muss man aufpassen. Der greift ja uns an. Wie meine. Ja, es hat schon ein paar Mal uns angegriffen. Aber ich bekomme nicht ganz draus, wenn er mich genau angreift. Ob mal greift er mich an, ob mal auch nicht an. Wie viel haben wir? 16? Nein, das ist viel zu wenig noch. Der wird ja auch, danke. Katze weiß ja auch nicht, wie man züchten kann. Da, also Ocelot haben wir ja. Sie weiß ja auch von normalen Minecraft. Aber da in dem Ding weiß ich nicht, aber ich glaube, da kann man ja, da kann man so ein Ding. Ja, das kann man besser schon wieder. Danke, du Scherne. Ja, da muss ich go brennen go sagen. Oh, Kack. Nein, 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 nein. Boah, sind die stark, Mann. Habe ich jetzt Glück, dass ich das gehört habe. Jetzt kommt ein bisschen Action-Musik. Dann wir die Äpfel leer machen. Hey, schon wieder ein Einhorn, meine Güte. Ich möchte getäuscht, dass das selten vorkommt. Oh, es tut mir leid. Aha! Katzi, ich helfe dir. Wow! Sie hat sogar geschafft gegen die Ding. Wow, jetzt bin ich sehr erstaunt. Ja, Katzen sind halt auch Bild derer. Okay, nein, das schaffe ich näher mit den 18. Und dann muss ich halt leider... Oh Mann, so. Dann muss ich leider noch ein bisschen holen. Eben ja, noch zum Sägen, das ist mein Fehler gewesen. Und das hätten wir uns auch können sparen, man. Das schießt uns richtig an. Mann, das schisst mich an. Oh, schon. Oh, jetzt kann man nicht mehr drüber, Mann. So, la. Ich darf den Hebel ohne. Mann, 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 ey, Mann, Mann, Mann. Was soll die Scheiße? Was willst du, Mann? Hei, nochmal die Reg. Oh, er ist gewachsen. Ja, es sieht doch geil aus. Oh, man kriegt so wenig Samen immer, Mann. Das regt so auf, Mann. Oh, nie Wort. Oh, nie Wort. Und bald haben wir wirklich keine Wiese mehr. Und bis wir haben keine mehr. Nein, nicht mehr. Kacker. Dort auch nicht. Dort hat es, glaube ich, auch nicht. Hoffen wir schon, dann gehen wir mal hinten. Jetzt habe ich so dumme Dinger wieder da. Die da unten, Mann, heim mal. Ich keine Ahnung. Das ist Obsidian und geile Höhle. Ja, Höhle können wir auch mal ein bisschen erforschen gehen. Von mir aus. Sie wird sehr auch spannend und das ist ein geiler Wald. Was ist denn das für ein Wald? Yeah. So cool. Den auch, Mann. Habe ich jetzt gar nicht gewusst. Ja, das ist ein bisschen halt. Wie ist es schon wieder? Trocken. Trocken. Biotome. Und ja, finde ich nicht unbedingt schön. Mit dem haben wir es auch nicht da gemacht. Aber ja, ich glaube, eigentlich sollte es da auch Ding haben. Sollte es da auch, weiß ich nicht, Wasserpflanzen haben. Seepflanzen, ja. Aber hey, irgendwie jetzt da nicht Seepflanzen. Aber auch ura wenig Gras jetzt, Mann. Und viel zu wenig Samen, wo man kriegt. Ah, da ist schon ein bisschen mehr. Ich glaube, in einem Part meine nur das da. Das ist, glaube ich, das Einzige, was ich da mache. Oder sogar der zweite Part auch noch. Also der nächste Part, sorry. Meist auch noch das. Fehlt mir Bruen die. Halt, ich kann das nicht einfach so stehen lassen. Hälfte nicht, Hälfte schon. Eigentlich kann man es so. Aber es sieht einfach nicht professionell aus und das ist ein geiler Wald, Mann. Muss ich doch grad gehen. Halt, ich kenne nicht, weil die Bäume noch nicht gesehen, also sehe schon, aber mit dem Texture Pack noch nicht. Und Texture Pack. Und mit dem weiß ich nicht ganz. Ah, das sind die, okay, das sind die. Die finde ich auch eklig, aber in dem Texture Pack sind zwar schön, finde ich. So richtig rottannenmäßig. Ja, so. Wenn ich da mich nicht täusche. Und das ist echt geil, man, die Hölzer. Das Holz, besser gesagt. Oh Mann! Scheiße, wenn wir essen. Ja, müssen wir halt rohes Zeug essen, Mann. Sind wir so arm, ja, sind wir. Das tut weh. Ja! Juhu! Zuckerröhr haben wir gefunden. Oh, Ratten geben auch zusammen. Genau, danke. Da eben halt immer 5, sage immer danke. Der Tiere, wenn ich sie kille. Heiner mal, dummes der Mann. Sag ich, der nimmt da. Oh nein, nein, nein. Oh. Jetzt sind wir auch recht. Wie viel habe ich? 14. Jo, das ist auch nicht mehr so, gar nicht so wenig. Das wird Katze. Aber da ist auch noch eine schöne Gegend. Da können wir auch noch vorstellen, etwas zum Bauen. Nur, es hat ein bisschen wieder wenig Gras. Aber natürlich Blumengras, Mann. Heina voll. Wäre jetzt auch. Aber kein Gras. Shit, Mann. Da hat es wieder wenig. Es hat immer so Flecken. Aber dafür hat es da recht viel zusammen immer. Okay, da hat es nicht so viel zusammen gehabt. Dann gehen wir langsam wieder zurück. Ah, dort hat's noch. Machen wir es auch noch gerade fertig da.